Hallo und herzlich willkommen bei Epic. Wir zeigen euch heute die Produkte der Schweizer Firma Acheron in Aktion. Wir sind heute im Hitpoint Schießkino zusammen mit Marcel. Marcel, danke, dass wir wieder mal hier sein dürfen. Ja, sehr gerne. Und wir gehen heute dem Mythos Schalldämpfer ein bisschen an die Niere. Ja, die Firma Acheron aus Zürich hat uns heute mit dem Großteil ihres Portfolios ausgestattet und wir gehen einfach mal kurz über die Produkte und reden drüber, was wir heute machen. Ja, machen wir gerne. Die Firma Acheron hat ja als allererstes Produkt den Schalldämpfer für das MDR halbautomatische Gewehr der Firma Desertec produziert. Das war sozusagen die erste Maßfertigung. Und das gerade mal hierher. Und hier haben sie ihr Debüt abgeliefert mit einem Overbarrel-Schalldämpfer. Das heißt, der wird zum großen Teil über den Lauf geschraubt. Also für diejenigen, für denen das kein Begriff ist, ein Overbarrel-Schalldämpfer. Das heißt, ihr habt einen Dämpfer, der eine gewisse Länge hat, aber der Thread, also praktisch das Gewinde für den Lauf, ist ungefähr, je nachdem oder je nach Bauweise des Dämpfers, im Inneren des Dämpfers. Und ihr könnt sozusagen die Länge, also die Gesamtlänge der Waffe reduzieren, habt aber die maximale Dämpfleistung. Genau, das kann man vielleicht hier auch so ein bisschen erkennen. Das Mündungsgewinde endet ungefähr hier. Und wenn der Dämpfer aufgeschraubt ist, guckt er noch so ein Stückchen raus. Also so ungefähr ist das zu betrachten. Das Ganze ist aus Stahl gefertigt, relativ schwer, hat eine sehr gute Dämpfungsleistung. Ist sehr kompakt und ja, mit diesem Schalldämpfer begann sozusagen der Siegeszug der Firma Acheron. Ja, und dann ging es weiter. Der zweite Dämpfer, den sie auf den Markt gebracht haben, war dann was aus dem behördlichen Bereich. Hier von der Firma Brügger und Thomet, ein APC Maschinenpistole, hier als halbautomatische Pistole mit Klappschaft. Und diese Waffe hat ähnlich wie die MP5 von Heckler & Koch, die ja jeder kennt, ein 3-Warzen-System. Und diese 3 Warzen, sieht man hier ganz gut, die nehmen diesen Schalldämpfer auf. Und wie man eben gesehen hat, ganz schnell. Also die Firma Acheron hat sich hier natürlich gleich mal einen Local Hero geschnappt und was für ein Schweizer Unternehmen gefertigt. Die hat sich jetzt natürlich angeboten, weil der eben mit diesem 3-Warzen-Verschluss, natürlich kann der Dämpfer auch für die Standard MP5 verwendet werden, aber wir haben das hier in dem Setup mit der BT Maschinenpistole und wie ihr seht, ihr habt hier einen federgelagerten Mechanismus, das ist genetisch so drin. Ihr drückt nur verriegelt in einer 30-Grad-Drehung oder ja, so etwa 30-Grad-Drehung, wenn das hier, und dann sitzt das bombenfest. Und funktioniert auch tadellos, wie ihr das sehen werdet. Genau, also schneller kann man es eigentlich nicht machen. Dieser Dämpfer besteht aus Aluminium, im Gegensatz zu den großkalibrigeren Schalldämpfer für die Sturmgewehre. Und ja, es hat eine sehr, sehr gute Dämpfungsleistung auch, ist außerordentlich robust. Man kann ihn auch zerlegen zum Reinigen, das machen wir aber vielleicht später, wenn wir uns das Thema Reinigung mal anschauen. Ja, auch aus dem behördlichen Bereich haben wir hier
den APS, Acheron Pistolenschalldämpfer, vielleicht abgekürzt. Das ist was zum Aufschrauben, also ein klassischer Gewindeschalldämpfer, auch aus Aluminium, dauert eine ganze Weile, hat ein sehr schönes Feingewinde, fluchtet natürlich auch extrem gut, das muss er ja, sonst funktioniert es nicht. Und wie die meisten Kurzwaffenschalldämpfer verfügt auch dieser über ein Rückstoßintensivierungssystem oder Rückstoßverstärker, auch Booster genannt, bestehend aus einer Feder und verschiedenen Teilen innen. Und bei diesem Dämpfer ist es so, der sollte auch gelegentlich tatsächlich auseinandergenommen und gereinigt werden. Das ist relativ einfach möglich. Man kann hier diese Kappe hinten abschrauben. Das geht auch ganz fix. Ein bisschen aufpassen. Und dann hat man hier die Feder und kann noch das Innenteil rausnehmen. Da hat man eigentlich schon die wesentlichen Bestandteile in der Hand, die gereinigt werden müssen. Wenn die zu sehr verschmauchen, dann wird irgendwann die Impulsgebung nicht mehr so optimal sein, dass das funktioniert. Wie wir euch bereits auf der IWA gezeigt haben, am Stand von Acheron, braucht ihr, also ihr könnt eine normale Pistole schlecht mit einem Standard Direct Thread Suppressor schießen, weil einfach euch bestimmte Rückstoßwirkung für den Verschluss verloren geht. Das heißt, der Dämpfer benötigt, das was uns der Marcel gerade gezeigt hat, diesen Booster, der dafür sorgt, dass der Verschluss nochmal einen extra Boost oder einen Kick bekommt, um einfach diese Rückwärtsbewegung machen zu können, um die nächste Patrone ins Lager zu befördern. Vielleicht noch, warum ist das so, fragt sich jemand. Wir haben ja bei einer halbautomatischen Pistole ein sehr fein abgestimmtes Gefüge zwischen dem Gewicht des Schlittens und der dazugehörigen Feder, damit der Verschluss erst, wenn er entriegelt ist, aufgeht und so weit nach hinten läuft und wieder vorläuft, um die Energie der Patrone auszunutzen. Und wenn wir jetzt vorne dieses Gewicht noch hinzufügen, das hängt ja alles im Prinzip dann wie ein Schlitten zusammen, dann reicht die Energie der Patrone nicht mehr aus, normalerweise, um diesen Repetiervorgang durchzuführen. Und darum brauchen wir etwas mehr Punch und den besorgt uns der Booster. Wie wir euch bereits gezeigt haben, war das Erstprodukt der Firma Acheron der Direct Thread Overbarrel Schalldämpfer, danach dann direkt der MP5 Schalldämpfer und jetzt natürlich der ACS Schalldämpfer mit dem passenden Hexalak-System. Den haben wir hier. Der ACS ist ein für Sturmgewehre insbesondere ausgelegter Schalldämpfer aus Edelstahl, das heißt, hält hohe Belastungen aus. Und die Herausforderung, die Acheron angehen wollte, nachdem sie dieses super schnelle und kompakte Verschlusssystem mit den 3 Warzen hingekriegt hat, war, wie kriegen wir das jetzt auf ein Sturmgewehr? Und da muss man sagen, das ist außerordentlich gut gelungen. Also wenn man sich das anschaut, wie lange man braucht, allein um einen anderen Schalldämpfer bekannter Marken für Sturmgewehre, will ich jetzt hier niemanden spoilern, abzunehmen. Das ist doch immer mit Fummelei verbunden, mit vielen Handgriffen, wenn man Handschuhe anhat, wie auch immer ein bisschen schwierig. Und das geht hier natürlich sehr leicht von der Hand. Den Mündungsfeuerdämpfer liefert Acheron gleich mit. Den gibt es in 2 Ausführungen, entweder wie hier als Flashhider oder als Mündungsbremse. Können wir uns auch gleich nochmal angucken. Und da sind eben 6 besonders geformte Warzenstrukturen, möchte ich es mal sagen. Eine reine Warze ist es nicht, viel komplexer mit Schultern und so. Aber da passt eben die Aufnahme für den Schalldämpfer genau drauf. Man kann den einfach aufsetzen und dann wird er festgedreht. Wie ihr seht, also wir haben es euch ja bereits auf der Messe auch gezeigt, wir arbeiten hier gegen den Uhrzeigersinn und mit dem Uhrzeigersinn in De- und Montage, also was dann ein bisschen ungewohnt aussieht. Beim Demontieren drehen wir gegen den Uhrzeigersinn, beziehungsweise mit dem Uhrzeigersinn und beim Montieren gegen den Uhrzeigersinn. Geht super einfach. Ich habe es jetzt beim ersten Mal ein bisschen zu weit gedreht. Es ist überhaupt nicht notwendig, weil ihr braucht im Prinzip nur eine Vierteldrehung und das Ding ist wieder bombenfest. Und wie wir euch auch auf der Messe gezeigt haben, ihr habt hier einen Konus auf der Mündung bzw. auf der Mündungsbremse oder der Mündungskomponente, sage ich jetzt mal so, die den Dämpfer komplett dicht abschließt. Ja, das erhöht die Dämpfungsleistung und führt dazu, dass weniger Gas nach hinten überhaupt rauskommen können, mehr nach vorne entweicht.
Was auch noch ganz interessant ist, warum haben wir dieses gegenläufige Gewindeprinzip, muss man sich vorstellen. Wenn man jetzt den Dämpfer relativ fest hat und möchte ihn abschrauben und würde gleichgesinnt mit dem Mündungsgewinde des Flashhiders drehen, dann würde passieren, dass man den Flashhider abdreht. Und das wäre natürlich nicht so geschickt. Und hier, je fester das Ganze ist, umso fester drehe ich aber den Flashhider eigentlich in sein Gewinde rein. Insofern ist das natürlich eine sehr, sehr geschickte Konstruktion. Deswegen der Hintergrund, also zu den anderen, ich sag mal, Mitbewerbern in dem Bereich Schalldämpfer und Schnellmontagen, Schalldämpfer, hier auf jeden Fall eine sinnige Lösung, wie es der Marcel schon gesagt hat. Gerade bei heiß geschossenen Dämpfern oder heiß geschossenen Läufen hat man oft die, selbst mit einer Loctite oder einer Threadlock-Komponente an der Mündungsbremse oder an der Mündungskomponente, kann es immer passieren, dass ich bei alles, was gegen die Gewinderichtung geht, dass ich die Mündungskomponente mit entferne oder mit löse. Ich merke es vielleicht beim ersten Mal nicht, aber beim zweiten Mal drehe ich das Ding auf, merke kurz nicht drauf, bin am Ansitz oder wo auch immer, wo ich den Dämpfer nutze und bekomme dann einen Baffle Strike und im schlimmsten Fall ist der Dämpfer hinüber. Das wäre zu vermeiden. Den Schalldämpfer gibt es, den ACS, in zwei verschiedenen Durchmessern in den Ausführungen. Einmal in 223 würde der Jäger sagen oder 5,56 der behördliche Nutzer oder eben in 308 oder 762. Hier ist genau das Gleiche. Die Dämpfer sind auch annähernd gleich groß, unterscheiden sich natürlich im Durchmesser. Und hier sehen wir jetzt mal die Mündungsbremse versus dem Flashhider. Und hier können wir jetzt eine Besonderheit auch nochmal demonstrieren. Wir haben ja hier den Schalldämpfer in dem kleineren Kaliber 223 und wenn ich jetzt hier den mit dem großen Kaliber draufsetze, dann funktioniert das tadellos. Würde ja auch funktionieren, wir können hier jederzeit durchschießen. Die Dämpfungsleistung wäre dann wahrscheinlich ein bisschen weniger gut, aber immer noch vorhanden. Die gefährlichere Variante wäre ja andersrum. Das heißt, wenn ich jetzt versuche, den Schalldämpfer mit dem kleinen Durchmesser auf die großkalibrige Waffe zu setzen, und da merke ich, das funktioniert nicht. Ja, das heißt, hier ist Sicherheit eingebaut. Das ist gut so. Also auf jeden Fall eine sehr, sehr gute und sichere Lösung bezüglich der Durcheinanderbringung der Dämpfer. Gerade wenn ich vielleicht mehrere Dämpfer von Acheron in Benutzung habe. Aber ihr seht hier schon, also der Größenunterschied ist wirklich nur marginal. Und gerade wenn die Dinger hier so liegen, kann keiner genau sagen, was ist jetzt der 762 und welcher ist der 223 Dämpfer. Deswegen auf jeden Fall hier die Sicherheitsstufe eingebaut, um den kleineren Dämpfer nicht auf die größere Mündungskomponente aufschrauben zu können. Genau. Auch wenn er grundsätzlich natürlich für halbautomatische oder vollautomatische militärische Gewehre gedacht ist, den kann man also tatsächlich rotglühend schießen. Da hat Acheron auch Tests gemacht, die habe ich selbst gesehen, wo 80 Schuss in ganz schneller Folge vollautomatisch in der Schweiz durchgerotzt wurden. Und das hat dem immer noch nichts ausgemacht. Ja, also anfassen wollte ich nicht, aber das geht. Hier ist er jetzt mal auf einem Repetierer aufgebracht. Das geht natürlich auch. Und man sieht, dass das insgesamt trotzdem noch eine sehr, sehr kurze und sehr führige Komponente ist. Wenn ich mit so einer Waffe jetzt zum Beispiel auf die Jagd gehen wollte, wäre das überhaupt kein Problem. Ja, und kann mir natürlich dann, wenn ich fertig bin mit der Jagd, das Ganze auch sehr leicht machen und das Ganze wieder verkürzen. Grundsätzlich gilt ja immer bei den Dämpfern, dass ein gewisser Standard, also dass man hier versucht, einen Standard, der fürs Militär tauglich ist, herzustellen oder zu erreichen. Das heißt aber nicht, dass ihr für euch den Dämpfer jagdlich nicht nutzen könnt. Eher im Gegenteil. Genau. Also der wird euch bis zu eurem letzten Stück treu begleiten. Da wird weder die Mündungskomponente noch der Dämpfer an sich wird hier über den Jordan gehen, weil wir hier einfach ein solide produziertes Produkt haben, das einfach sein Geld und jeden Cent wert ist. Diese Dämpfer, das hatten wir glaube ich schon erwähnt, sind aus Stahl gefertigt, weil sie natürlich viel höher belastet sind, als was aus einer 9 mm rauskommt. Die müssen und sollten auch nicht zerlegt werden zur Reinigung, sondern die sind im Prinzip reinigungs- und wartungsfrei. Bei den anderen Schalldämpfern hatte ich ja schon angesprochen, hier kann man zerlegen, das hatte ich schon gesagt. Bei dem
Tree-Lack-Dämpfer kann man auch auseinanderschrauben. Die räume kurz Ja. auf. Insgesamt bringt Acheron sehr schöne Werkzeuge mit. Also der Lieferumfang ist schlicht, aber sehr gut, muss man sagen. Ne? Kommt in einer hübschen Kiste mit einem Aufkleber. Aber interessanter ist das hier, also die Werkzeuge, die dabei sind. Und wenn ich mir angucke, dieses gut gemachte Aluminiumwerkzeug, mit dem ich hier dann direkt oben in die Nocken eingreifen kann und dann den Dämpfer aufschrauben, das ist schon schön gemacht. Das ist jetzt natürlich kein Hexenwerk und auch kein Alleinstellungsmerkmal. Da gibt es andere Hersteller, die machen das auch. Aber ich finde es trotzdem gut, weil so kann ich die Komponenten zerlegen. Könnte jetzt auch die einzelnen Lamellen nochmal auseinandernehmen. Die haben hier kleine Nasen, sodass ich sie immer nur in der richtigen Orientierung auch wieder zusammenbauen kann. Dann kann ich das nach dem Reinigungsvorgang wieder zusammenschrauben. Und gut ist. Um zum ACS und der Reinigung noch was zu sagen, ist, ihr müsst keine Bedenken haben, dass dieser Mechanismus da irgendwelche Aufbauten, Carbonaufbauten oder dergleichen bekommt. Denn durch den Konus, der an der Mündungskomponente angearbeitet ist, schließt der Dämpfer dicht ab. Also den einzigen Aufbau, den ihr an der Mündungskomponente habt, ist wirklich im vorderen Bereich, wo auch bei eurer Standard-Mündungskomponente die Gase entweichen. Also hinten am Mechanismus habt ihr null Aufbau. Das heißt, Das Einzige, das ihr hier machen müsst, ihr gebt mal mit dem Tuch drüber, macht ein bisschen Pflegeöl drauf. Ein Tröpfchen Öl, genau. Ja. Was ich nochmal zeigen wollte, ist, was auch ganz spannend ist, wie man die Mündungskomponente befestigt. Das ist ja manchmal auch so ein bisschen ein Thema, von wegen, wir haben einen Schraubenschlüssel mit irgendwie Drehmoment. Manchmal kriegt man die voran waren, überhaupt nicht richtig runter. Das ist auch schon ein Thema. Aber hier kann man ganz gut erkennen, diese Hexalock-Systematik hat einen eigenen Schlüssel, ganz genau. Der passt genau auf diese Verriegelungswarzen, nenne ich es jetzt mal. Und wenn ich jetzt hier mit einem Drehmomentschlüssel eingreife, dann kann ich sehr gut tatsächlich genau hier die Gewalt aufbringen und eventuell auch mit dem richtigen Drehmoment, wobei das jetzt gar nicht wirklich vorgegeben ist. Die Herstelleraussage ist sehr fest anziehen. Ja, das ist ja vielleicht auch für jeden ein bisschen was anderes. Aber man kann da, ich würde sagen, 30, vielleicht 40 Newtonmeter kann man schon drauf geben. Also jeder, der schon mal eine Mündungskomponente in Eigenregie zu Hause montiert oder versucht hat zu montieren und es nicht seinem Büchsenmacher überlässt, der weiß, dass alleine einfach die Handhabung der richtigen Werkzeuge schon das A und O ist. Also wenn ich hier mit einer Mündungskomponente arbeite, die vielleicht nur einen Standard 2-Seiten-Flansch hat, mit dem ich am Schlüssel, ich habe den passenden Schlüssel nicht, ich muss mit dem Engländer/Franzosen draufgehen. Irgendwas in der Richtung. Ich bekomme mit der Rohrzange. Ganz genau. Das wäre das Allerschlimmste. Ich muss die Waffe irgendwie sichern oder irgendwas. Ihr habt es jetzt gesehen, der Marcel hat das Ding mit einer Hand gehalten und das Werkzeug, das mitgelieferte, das saß spielfrei auf der Hexalack-Einheit. Und er hätte problemlos das Ding auf den Tisch legen können und mit dem Drehmoment anziehen. Also das ist eine sehr gut gelöste Option bzw. Geschichte, die Acheron da schon mitliefert. Natürlich keinen Drehmomentschlüssel, aber jeder, der ein bisschen was zu Hause an Mündung und etc. schraubt, sollte auf jeden Fall einen vernünftigen Drehmomentschlüssel zu Hause haben. Ja, wir sind ja aber noch nicht fertig. Ja, es ist ja noch nicht das Ende der Fadenstange, was Acheron baut. Wir haben ja noch den kleinen ELR-Schalldämpfer. Was in Gottes Namen ist das jetzt? Nachdem die Funktionsweise und Technik vom ACS so gut funktioniert hat, hat sich Acheron gedacht, es muss doch auch eine Möglichkeit geben, das Ganze für Präzisionsgewehre in größten Kalibern anzufertigen. Und genau das haben sie getan und lange probiert, ich will fast schon sagen geforscht, weil da war wirklich wissenschaftlicher Enthusiasmus hinten dran. Und herausgekommen ist in der Serienreife jetzt dieser Schalldämpfer für Kaliber 50 Gewehre. Funktioniert genau nach dem gleichen Prinzip. Das heißt, auch hier haben wir ein Hexalack. Das nennt sich allerdings hier Hexalack XL. Ich glaube, das ist selbsterklärend, warum. Ja, ich habe leider die entsprechende Plattform nicht hier jetzt, sonst hätten wir das auch mal zeigen können. Aber es funktioniert also tatsächlich ganz genauso. Der Dämpfer wird aufgedreht und dann einfach festgeschraubt. Ja, die kann ich jetzt mit meinem Gewindedaumen nicht simulieren, aber funktioniert genauso.
Die Besonderheit ist, nimm mal in die Hand, was er wiegt. Also da ist nicht viel Unterschied. Der ist federleicht. Ja? Das ist eine ganz spannende Geschichte. Wir müssen uns vor Augen halten, dass bei so einer 50 BMG-Patrone manchmal durchaus bis zu 19.000 Joule an der Mündung toben. Die wollen natürlich aufgefangen werden von so einem Dämpfer. Und das mit diesem Gewicht hinzubekommen, ist sensationell. Der besteht aus Titan. Ja? Das macht ihn allerdings auch nicht ganz günstig, das muss man dazu sagen. Allerdings würde ich mal behaupten, dass jeder, der sich so eine Plattform gönnt, im Kaliber 50, vielleicht auch noch, wenn er darf, als Jäger die paar Euronen übrig hat, um in diesen Schalldämpfer zu investieren. Kann ich nur empfehlen, ist ein mega Ding. Wirklich leicht, zieht einem nicht die ganze Waffe nach unten, vorne mündungsseitig runter. Mit also, wenn man es wirklich mal so direkt in der Hand hat. Hätten eine Waage mitbringen können. Hätte Fahrradkette. Aber nur vom Gefühl her. Also hier ist wirklich nur wenig Unterschied. Wir haben hier Stahl, Edelstahlfertigung und hier Titan. Also der Gewichtunterschied ist wirklich nur marginal. Dämpfungsleistung haben wir uns jetzt in dem Sinne noch nicht so drüber unterhalten. Das ist ja auch, was viele fragen. Hängt wiederum vom Kaliber ab. Da sind wir so von Anfang 30 bis 37, 38 Dezibel, was die Dämpfer an Mündungsgeräusch wegnehmen. Im Gegensatz zu anderen Herstellern, wie gesagt, Namen nennen wir hier nicht, aber wer sich auf diversen Online-Shops und Plattformen umschaut, der wird sehen, dass die meisten Hersteller bei einer Dämpfleistung von 20 bis 25 Dezibel einsteigen und die Exoden, die dann die größeren Dämpfer in manchen Dämpfer-Serien haben dann, wo der High Roller dann praktisch was mit 30, 32 Dezibel Dämpfleistung hat. Ob sie die dann effektiv so abliefern können? Das ist wissenschaftlich auch immer ein bisschen schwierig. Welche Maßstäbe setze ich jetzt an? Wie ist genau der Messaufbau? Da will man ja auch jetzt gar nicht drüber reden. Letztlich ist interessant, wie ist die Signatur? Ja, wie wird auch die Frequenz beeinflusst? Diese Dämpfer klingen, haben wir vielleicht in den kurzen Videos auch schon sehen können, relativ angenehm, dumpf, nicht so sehr peitschend. Es sei jedem ans Herz gelegt, sie mal auszuprobieren. Wenn das gewünscht ist, geht das natürlich auch bei uns im Schießkino. Ja, ein bisschen Werbung in eigener Sache darf erlaubt sein. Nee, wir haben die immer vorrätig. Wir sind ja einer von verschiedenen gut sortierten Händlern in Deutschland, wo man diese Schalldämpfer auch erwerben kann. Insofern gerne das Angebot, wer das mal ausprobieren möchte, mietet sich hier eine Stunde im Schießkino, sagt, was für eine Waffe er gerne ausprobieren möchte und dann geht das jederzeit. Ja. Wie ihr seht, es ist für jeden was dabei bei der Firma Acheron, also speziell was die Produkte in dem Sinne betrifft. Möchte ich was schnell montier- oder demontierbares haben, brauche ich was für den großen Bums zum Dämpfen oder ganz einfach, ich bin im behördlichen Bereich unterwegs mit 9 mm Pistolendämpfung. Es ist eigentlich für jeden was da. Ihr habt auch auf dem Messevideo gesehen, es gibt noch ein paar andere Produkte, die Acheron mit im Programm hat, zum Beispiel den Librarian. Den können wir hier leider nicht zeigen, weil einfach die Randfeuerdämpfung in Deutschland komplett nicht erlaubt ist und ist aber auch ein sehr spannendes Produkt. Wir hoffen, dass wir euch das vielleicht mal beim Hersteller selbst zeigen können in Aktion. Das wäre von meiner Seite aus auf jeden Fall sehr interessant. Wie wir am Anfang des Videos ja schon angeteasert haben, der Mythos Schalldämpfer, da reden wir kurz drüber. Marcel, was muss man sich da, oder was die meisten Leute im Kopf haben, wenn sie das Thema Schalldämpfer im Kopf haben, ist dieses typische, wie man es aus den Filmen kennt, wenn das SEAL-Team irgendwo reinmarschiert und das macht James einfach Bond. James Bond-mäßig, genau, einfach nur dieses, immer dieses allgegenwärtige Plop-Plop, was man mit diesem Schalldämpfer-Thema in Verbindung bringt. Das ist in der Tat ein Mythos und die meisten Leute, die dann erstmals einen Schalldämpfer live erleben, die sind ganz erstaunt, vielleicht auch sogar erschrocken, wie laut das dann doch tatsächlich noch ist. Wenn man das jetzt mal tatsächlich ein bisschen wissenschaftlich betrachten möchte, was passiert denn eigentlich bei so einer Schussabgabe und welche Geräusche entstehen da und was kann der Schalldämpfer machen? Ja, ganz kurz
ein Vergleich, das kennt jeder, eine Sektflasche. Ja, wenn ich eine Sektflasche aufmache, dann gibt es zwei Möglichkeiten, wie ich die aufmachen kann. Wenn ich auf einer Party bin, lasse ich den Korken fliegen, pang, ja, geht er nach oben. Oder wenn es doch ein bisschen romantischer zu Hause sein soll, dann mache ich die ganz leise auf und dann machst du nur pfft. Ja. So, und das ist das Prinzip, was ein Schalldämpfer tut. Weil in dem Moment, wo das Geschoss den Lauf verlässt, ja, dann wird es ja durchgedrückt durch diese Züge und Felder und am Ende, ganz im letzten Moment, wenn es aus dem Lauf rauskommt, dann ist hinten dran ein riesiger Druck von Treibgas, sage ich jetzt mal, Treibladungsgasen. Und die werden auf einen Schlag freigesetzt. Und dadurch, dass die auf einen Schlag expandieren können, macht es diesen lauten Knall. Das ist Sektflasche so, pack. Ja? Und wenn ich jetzt aber vor die Mündung was dran packe, das Geschoss verlässt den Lauf, aber die Gase kommen nicht so ganz schnell auf einen Schlag ins Freie, sondern werden von diesen Lamellenplatten abgehalten, rückgeworfen, wieder ausgebremst, behindern sich gegenseitig und kommen dann eher so langsam auf einmal nach außen. Dann ist es eben nicht so laut, sondern dann haben wir dieses leise Geräusch. Man muss sich das so vorstellen, dass wenn diese Gase massivst Bock haben, ab der Schussabgabe ins Freie zu kommen. Habe ich aber den Dämpfer drauf, und diese Gase müssen von Kammer zu Kammer wandern, dann haben die Gase bei der letzten Kammer einfach nicht mehr so viel Lust. Und nicht mehr so viel Energie. Und nicht mehr so viel Energie. Genau. So muss man sich das vorstellen. Und das, was da dann gedämpft wird, ist der sogenannte Mündungsknall. Ja, also das, was passiert an der Sektflasche oder beim Lauf vorne an der Mündung, dass die Gase schnell raus wollen. Das kann der Schalldämpfer verhindern. Aber wir haben ja noch ganz andere Geräusche, die dabei entstehen. Diese Geschosse aus den modernen Feuerwaffen, die fliegen ja relativ schnell. Und alles, was mehr als, je nach Temperatur, 320 Meter pro Sekunde fliegt, erzeugt einen Überschallknall. Das heißt, diese Geschosse sind überschallschnell und allein dadurch, dass sie durch die Luft fliegen, machen sie einen Überschallknall. Und das kennt vielleicht der Ältere von uns noch von früher, diese Flugzeuge, die dann die Schallmauer durchbrochen haben, die Düsenjets, dann hat es immer einen Riesenschlag getan und so laut ist ein Überschallknall. Und so laut ist ein Überschallknall auch von einem Geschoss aus einer Lang- oder Kurzwaffe. Und das ist nicht zu überhören. Und da das ja in Millisekunden nacheinander quasi passiert, nehmen wir das eigentlich als ein Geräusch wahr. Dann gibt es noch ein drittes, was passiert. Nämlich, wenn das Geschoss irgendwo einschlägt, ja, je nachdem, was das Ziel ist, ob es weich oder hart ist, gibt es einen mehr oder weniger lauten Geschossknall. Der ist in der Tat deutlich zu vernehmen. Der Jäger spricht dann vom Kugelschlag, den er hört, wenn das Geschoss vielleicht auf ein Stück Wild auftrifft. Da kann er dann schon was über die Trefferlage sagen. Ist wirklich so. Also das ist so, ja. Aber das sind schon 3 Geräusche, die eigentlich in einem Moment passieren und die alle laut sind. Ja, also der Überschallknall ist richtig laut, der Mündungsknall ist natürlich auch laut, der Kugelschlag ist laut und das Dritte, was passiert, wenn zumindest so eine halbautomatische Waffe abgefeuert wird, ist, dass es ein Repetiergeräusch gibt. Das bedeutet ungefähr was in dieser Art. Ja, und auch das ist nicht wirklich leise. Nur eines davon kann der Schalldämpfer ein bisschen wegnehmen und das ist der Mündungsknall. Ja, und darum ist es eben so, dass dieser Mythos von entweder, manchmal ist es ja so ein Zischen, so piu, tschu, oder so eher so ein Tuck, Tuck, ja, das ist Geschichte, das funktioniert einfach nicht. Ja, das funktioniert im Film. Es gibt viele Dinge, die nur im Film funktionieren, andere funktionieren tatsächlich auch in der Realität. Aber jetzt haben wir so viel drüber gesprochen. Ich würde sagen, wir zeigen es einfach mal, ja, was ein Schalldämpfer kann und was er nicht kann. Natürlich macht es wahnsinnig Spaß, Marcel, mit dir über den Mythos Schalldämpfer und natürlich über die Produkte der Firma Acheron zu reden. Aber noch besser ist testen und demonstrieren. Und das machen wir jetzt. So machen wir es. Dann probieren wir das Ganze erstmal ohne. Gehörschutz auf. Eyes and ears. Das war schon relativ laut. Selbst. Sicherheit. So, jetzt machen wir mal den Dämpfer drauf. Und ich würde sagen, ich bin mal total verrückt. Da bin ich bei dir.
Also das geht sehr gut. Das geht sehr gut. Wie ihr seht, ist es immer was anderes, ein Produkt in Action zu sehen oder wenn man es demonstrieren kann, wie hier mit dem Marcel zusammen. Ich bedanke mich nochmal bei Marcel für die super coole Demonstration der Produkte. Die Performance jedes einzelnen der Acheron-Produkte ist wirklich hervorragend. Natürlich hat Performance und auch Material- und Maschinenbearbeitung ihren Preis. Also die Dämpfer sind nicht allzu billig, aber wie wir auch vorher schon gesagt haben, dieser Dämpfer wird euch euer Leben lang begleiten bis ans Ende eurer Jagd- oder Behördenkarriere. Und ich würde dazu sagen, er ist auf keinen Fall billig, aber er ist sehr preiswert. Jeden Cent auf jeden Fall. Jetzt fragt ihr euch, wo gibt es die Produkte von Acheron? Bei Hitpoint oder ausgesuchten Fachhändlern. Den Link blenden wir euch unten ein. Wenn ihr Fragen zu den Acheron-Produkten habt oder selbst schon Acheron-Produkte benutzt, dann schreibt es in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert den Kanal, drückt die Glocke für die neuesten Videos und das war's von uns. Macht's gut!